Weintaufe im Hause Scheibelhofer. Insgesamt 2 Tage stehen die Türen im Andauer Vorzeigeweingut offen. Im Mittelpunkt dieses Events der Sonderklasse steht der heurige Primeur, der auf den Namen Young Stars hört. Er findet bei den Gästen großen Anklang. Wunderbar. Ich muss sagen, fruchtig, mir hat das sehr gut geschmeckt. Und man merkt gar nicht, dass das ein Jungwein ist. Der mundet großartig. Ich weiß ganz genau, dass ich dieses Jahr ihm treu bleiben werde. Ausgezeichnet. Ja, man muss schauen, dass man nicht zu viel erwischt, gleich am Anfang. Erich Scheibelhofer begrüßt auch heuer wieder viel Prominenz aus Politik und Wirtschaft. Um den Ablauf zu straffen, darf aber nur ein erlesener Teil auf die Bühne. Einer von ihnen ist Altbundeskanzler Dr. Franz Franitzky. Bei ihm bleibt selbst Erich Scheibelhofer stumm. Jedes Wort ehrt mich, eine Frage zu stellen, wäre mir nicht anzumaßen. Schön, dass Sie hier sind. Ich habe vorige Woche mit dem Ehepaar Serafin zu Mittag gegessen. Und der Herr Professor sagt, was machst du am nächsten Samstag? Sag ich, weiß ich noch nicht. Sagt er, ich fahre zu einer Weinverkostung nach Andau, fahr mit. Habe ich gesagt, ja, also bitte so, muss ich meinen Kalender anschauen. Aber ich habe schon gedacht, ich wäre mitgefahren. Und bin also mitgekommen und bin sehr freundlich empfangen worden von Ihnen und von Familienmitgliedern. Nur die Dame des Hauses hat mich nicht nur begrüßt, freundlich begrüßt, sondern hat gesagt, wir haben Sie aber schon früher einmal eingeladen. Sie hat nicht gesagt, da ist schon Zeit, dass Sie endlich kommen, aber ich habe es so verstanden. Das Etikett des Täuflings schmückt das Duo Janosch und Horst. Sie treten bei dieser Feier mit einem eher ungewöhnlichen Stück auf. Als Weinpate konnte der legendäre Ex-Intendant der Mörbischer Seefestspiele, Professor Harald Serafin, gewonnen werden. Trotz seiner langen Beziehung zu Scheibelhofer Weinen kam die Frage etwas überraschend. Ich wurde angerufen und gefragt, ob es du. Für mich war das eine Selbstverständlichkeit, weil ich Scheibelhofer immer im Haus hatte, schon seit 30, 35 Jahren. Und dann, als ich Intendant wurde, wurde es eine stärkere Beziehung. Und es war mir eine Freude, dass ich für einen jungen Wein als älterer Herr den Segen neben Ivi geben konnte. Ivi. Der Segen für den jungen Wein kommt heuer von höchster Stelle. Altdiözesanbischof Dr. Paul Ibi wird dabei von Dechant Gabriel Kotzuch und Dechant Franz Unger unterstützt. Als Zeremonienmeister fungiert Big John, Johann Scheibelhofer. Als einzige und jüngste Pensionistin im Hause betritt Maria Scheibelhofer die Bühne. Ihr hat Noel, der Sohn von Erich und Bettina, fast die Show gestohlen. Und dabei obliegt doch ihr das Privileg, das Buffet zu eröffnen. Apropos Noel, der 2-Jährige entpuppt sich immer mehr als kleiner Wirbelwind. Das ist richtig, ja. Also er ist immer mit dabei, vor allem im Keller. Das taugt ihm total. Während der Lese hat er immer die Trauben schon vorher gekostet. Nein, es passt ganz super. Und kurz habe ich ein bisschen verzweifelt, weil er dann immer Kitty, helle Kitty gesucht hat. Nur der Hintergrund, er ist nicht ein Mädel, er ist doch ein Bursch, aber unser Stapler für den Innendienst, also für die Damen, der ist wirklich mit der Hello Kitty bepickt. Also er will nur Kitty fahren. Stapler fahren ist ihr Leben, es schaut gut aus. Und wäre Noel nicht schon genug Arbeit, so haben die Scheibelhofers jetzt endgültig den Markt in den Vereinigten Staaten erobert. Wir sind mit relativ blauig mit einem Wein an den Start gegangen, einen Zweigelt, den wir eben auch mit den Fotos mit den Porträts von Horst und Janosch hier ausgestattet haben, um ein bisschen Augenzwinkern auch zu sagen, Wein aus Österreich kann nicht nur gut sein, sondern auch Spaß machen. Und wie gesagt, die jüngsten Prämierungen von den Top 100 Platzierungen Preis-Leistung in Amerika, sprich Weine der ganzen Welt, haben wir eine Top 5 Platzierung und ich glaube, das ist sensationell. Im Mittelpunkt steht aber wie immer der edle Wein, der neben kulinarischen Köstlichkeiten gereicht wird. Wie schön das wär, wie schön das wär.